willkommen zurück hier auf meinem Kanal und willkommen zum zweiten Halloween-Tutorial für 2016. Ich hoffe, das letzte hat euch gefallen. Das könnt ihr euch hier oben nochmal anschauen. Ich werde es euch verlinken. Und ja, das heutige wird hoffentlich genauso einfach. Ich weiß noch nicht ganz genau, wo ich hin will. Es soll auf jeden Fall ein Modern Clown Make-up werden. So, die Haare habe ich mir jetzt schon mal etwas lockiger gemacht, etwas wilder. Und ja, gucken wir mal, ob wir das passende Make-up dazu kreieren können. Als erstes etwas Primer, und zwar der Anti-Red Base Prime and Fine von Catrice. Und dann gebe ich mir etwas auf die Hand und verteile das vor allem auf Kinn und hier auf die Pickel. Als nächstes Foundation, und da benutze ich von Kiko die Universal Fit Foundation in der 05 Light Beige. Gehen wir davon etwas auf den Handrücken und mit einem zu Eva Pinsel, das ist jetzt der Grand Stippling, gebe ich das auf die Haut auf. So, beginnen wir mit den Augenbrauen, und da werde ich zuerst einmal die Augenbrauen durchkämmen, damit wir hier keine Foundation drin sitzen haben. Jetzt wird es etwas farbenfroh, wir beginnen mit den Augenbrauen. Und da habe ich jetzt hier von Sleek Makeup den Ulala Liner in Moulin Rouge. Ich glaube, jetzt heißt er nur noch Rouge. Und der ist wasserfest und schmierfest. Wenn man sehr dunkle Augenbrauen hat, dann wird es natürlich etwas schwierig, die rot zu bekommen. Aber bei meinen geht es gerade noch so. So, ich verwende als allererstes auf dem beweglichen Lid Brûlé von MAC. Und das ist ein Tease Make-up Pinsel. Und ich gebe diese helle Farbe aufs komplette bewegliche Lid auf. Das ist quasi unsere Base. Jetzt verwende ich Carbon von MAC mit einem abgeschrägten Echo Tools Pinsel. Und setzen wir erstmal meinen Flick. Und verblende das Ganze mit einem BM Beauty Pinsel. Und jetzt gehe ich wieder drüber. Wieder verblenden. Und jetzt ziehe ich das Ganze etwas hier in die Lidfalte rein. Und dann nehme ich meinen Pinsel und verblende das ganz leicht. Bleibe wirklich bloß in der hinteren Ecke und gehe mit meinem BM Beauty Pinsel bloß mit der Spitze ganz leicht rein und gehe nur in die Ecke und ziehe es dann nach außen. Jetzt nehme ich Charcoal Brown und einen zu Eva Pinsel, das ist jetzt der Eye Blender, und gehe damit wirklich bloß mit der Spitze in das Produkt und dann arbeite ich das nochmal hier oben ein und verblende damit die beiden Farben miteinander und schaffe nochmal einen weicheren Übergang. So, Zeit für Eyeliner. Und da verwende ich mal wieder den Cosmetic Cosmo Eyeliner in Schwarz. Und das Ganze trage ich mit dem Terra Naturi Eyeliner Pinsel auf. Und ich gehe relativ dünn am Wimpernkranz entlang. Bis vor in den Augeninnenwinkel. Dann setzen wir unseren vorgefertigten Flick. Und mit einem Wattestäbchen können wir das Ganze nochmal korrigieren. Und dann verlängern wir den
Eyeliner noch hier vorne. Als nächstes Eyeliner, und zwar der Essence Gel Eyeliner in Waterproof, schwarz. Mein liebster Eyeliner, den müsstet ihr ja jetzt kennen. Und den gebe ich oben auf meine Wasserlinie. Und dann gebe ich den auch noch unten auf die Wasserlinie und mache das richtig schön schwarz. So, jetzt nehme ich noch einmal Carbon von MAC und gehe über den Liner noch mal etwas drüber, damit er nicht verwischt. Und das mache ich mit einem Akzentpinsel von Real Techniques. Mascara, und zwar Essence Waterproof Multi Effect. Concealer, und zwar L'Oreal True Match Concealer in den 2 Vanilla. Und Dome Shadow Brush von Real Techniques wieder. Und da arbeiten wir das schön in die Haut ein. Dann Puder Manhattan Soft Matte Loose Powder in Beige. Das ist ein richtig schönes Puder. Real Techniques Multitask Pinsel. NYX Blush in Taupe. Dann Highlighter Perlen, und zwar von Kiko. Das sind die Shimmer Pearls Optical Highlighter. Da brauche ich ein bisschen drin rumswirlen. Kann man richtig schön viel auftragen. Mascara noch an den unteren Wimpern. Jetzt kommen wir zu den Lippen, und da verwende ich noch einmal den Ulala Liner von Sleek und umrande damit meine Lippen. Und jetzt füllen wir noch die ganze Lippe aus. So, jetzt versuchen wir noch dieses creepy Smile zu machen. So, jetzt nehmen wir noch einmal unseren Eyeliner und unseren Eyeliner-Stift und umranden die Lippen mit dem Schwarz.
Dann nehme ich mal noch diese Akzent, den Akzentpinsel. Und verblende das. So, jetzt machen wir noch ein bisschen rotes Glitzer mit rein. Nehmen wir noch mal diesen Akzentpinsel. Das Glitzer klebt sehr gut an den Lippen, weil dieser Stift, den wir aufgetragen haben, auch der ist sehr klebrig. So, und weil das natürlich auf den Lippen nicht genug ist, machen wir da auch noch ein etwas auf die Augenbrauen. Und nur eine Seite des Pinsels bitte damit das Produkt aufnehmen, weil sonst habt ihr es echt auf dem ganzen Gesicht und das wollen wir ja nicht. Und hier habt ihr mein fertiges Halloween Clown Make-up. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Es ist von allem was dabei. Ihr könnt, wenn ihr wollt, natürlich noch dramatische Wimpern aufkleben. Da gibt es ja auch welche, wo rot mit dabei ist. Die würden da klasse dazu aussehen. Ansonsten hoffe ich, das Video hat euch gefallen. Wenn dem so ist, dann gebt mir einen Daumen nach oben und abonniert meinen Kanal. Da seid ihr immer auf dem Laufenden, wenn ein neues Video online kommt. Und ansonsten wünsche ich euch ganz viel Spaß beim Nachkreieren und ganz viel Spaß auf eurer Halloween-Party. Ansonsten bedanke ich mich bei euch wie immer fürs Zusehen und wir sehen uns dann hoffentlich in meinem nächsten Video wieder. Happy Halloween!